Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Seite 36 aus dem Tagebuch. Die Liebesflamme des unbefleckten Herzens Mariens. März 1962. Meine Tochter, ich lasse dich in großer Trockenheit und Trostlosigkeit leiden. Versuchungen in verschiedener Form werden dich überkommen. Aber habe keine Angst. Meine Gnade wird immer bei dir sein. Habe volles Vertrauen. Das ist der Schlüssel zu meinem Herzen. Lass ab von deinen Zweifeln. Der Heilige Geist, den du oft anflehst, wird deine Seele in Besitz nehmen durch die Braut des Heiligen Geistes, unserer Mutter. Ich weiß, du dürstest mit mir nach Seelen. Mein Herz erfreut dies, wenn du deine Stoßgebete zu mir sendest und du dich mit unstillbarem Verlangen nach mir sehnst. Auch ich sehne mich nach dir. Nach einer jeden Seele, besonders nach den mir geweihten Seelen, die ich mit Gnaden überschütte. In Wirklichkeit bettle ich um ihre Liebe. Wenigstens du verlass mich nicht und leiste Sühne. Mit jedem Schlag deines Herzens bereue deine Sünden, auch anstelle derer, die nicht mit mir fühlen. Wenn deine Liebe hinschwinden sollte, dann wende dich an unsere himmlische Mutter. Sie erfüllt dein Herz wieder mit reicher Liebe zu mir. Werde nicht müde in der Betrachtung meiner heiligen fünf Wunden. Das wird dir viel Kraft verleihen. Empfiehl dich dem ewigen himmlischen Vater und lebe mit der allerheiligsten Dreifaltigkeit. In den Versuchungen flüchte unter dem Mantel unserer Mutter. Sie beschützt dich vor dem bösen Feind, der euch ständig belästigt. Ich werde mit dir sein, dich kann niemand und nichts von mir trennen. Sei nicht ängstlich, meine Tochter, bleibe nur in der Demut. Von dir müssen nur wenige wissen. Deine Verdienste sind die Leiden. Opfere sie mit mir vereint dem himmlischen Vater für die mir geweihten Seelen auf. Deine Demut sei so groß, dass deine Güte und Liebe sich auf jene übertrage, denen du begegnest. Bitte oft unsere jungfräuliche Mutter, dich in Demut geborgen zu halten. Bemühe dich, die Sprache deines Nächsten so zu sprechen, dass du ihn dadurch zu mir führst. Erbitte und verlange von mir Liebe. Schöpfe von mir. Bring mir ständig deine Opfer, denn das Opfer ist wie ein schwingendes Rad, das zum Ziel führt. Der himmlische ewige Vater weiß, wie er dich erschuf. Erkenne deine aufdringliche, schlechte Natur. Wir müssen sie meinem Herzen ähnlich machen. Kraft verwende fortan immer nur gegen das Böse. Sei deswegen nicht verzagt, schau mit Vertrauen auf mich, und erbitte von mir viele, viele Gnaden. Meine Tochter, sei in deiner Familie ein brennendes Opfer. Besonders die kleinen, unscheinbaren Opfer bringe mir gerne. Komm zu mir, denn ich leide verlassen. Sei nicht besorgt darüber, weil du nur kleine Dinge geben kannst. Bleibe immer ganz klein. Gehe in mir auf, wie der Wassertropfen im Wein. Gelobt sei Jesus Christus, in Ewigkeit. Amen.